Dir net dumme Siech, Scheisse wie die Voll, ich hab sie ausgelöst. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 und hallo und herzlich willkommen zu Neverite Let's Play Minecraft. Das ist so lange her gewesen, und es tut so leid. Es ist so lang gewesen. Gewesen. Boah, das ist aber lang her. Das ist aber lang her. Da wir das letzte Mal gespielt haben und das letzte Mal, wo wir aufgehört haben, ist stark gewesen, aber ich habe jetzt extra den Server angeladen, damit es nicht so hart leckt. Gerade am Anfang. Use. Use. Noch so ein geiles Wort. Use. Also, warte mal. Und zwar haben wir keine Plan gehabt, was wir wollen machen, beziehungsweise was wir das letzte Mal gemacht haben. Ja. Aber ich glaube, Also ich habe jetzt einen Plan. Aber Miles und ich haben einen Plan gehabt. Ja? Ja. Was ist, Maxi? Kannst du mir nochmal Oh, geil, vom Hamachi Dings schicken? Dings. Oh, was? IP-Dings oder was? IP und so, bla. Wieso hast du jetzt das wieder nicht mehr? Ich keine Ahnung, es verbindet einfach nicht mehr. Ich habe Hamachi schon dreimal neu gestartet. Oh Mann. Ja, gut, warte. Hey, jetzt habe ich doch gerade noch etwas wollen machen. Ah ja, genau, das Sound leise. Okay, ich sag's doch. Ah! Tschu! Gesundheit. Hilfst du doch? Sorry, ich muss niesen! Was musst du? Oh, der Zombie klopft an die Tür. Hoffentlich nicht bei mir. Ja, grüezi wohl. Tschu! Oh! Ah! Otpatschuk, was ist das? Nicht! Das ist ja etwas Türkisches. Nicht, gib mir meine Türen zurück! Jo. Ah! Ich stell mir gerade vor, wie so ein Fluch. Was? So in der Nacht zurückgeschlafen, so, Alter, ja, dünner alter Mann, ja. Das ist kein Türk, das ist nicht Türkisch, aber egal. Ja. Ah. Und dann er schießt aber gerade auf, oh Gott, Tschuk, Mann. Gino, Okay, warte schnell. Jo. Jo. Okay. Maxi, jetzt Hey, mit dem Gino, Hamachi Gino, warte mal hoffentlich. schnell. Gino, warte mal schnell. Du darfst nicht killen, aber ich will erst alle meine Items versorgen. Hä? Nein, um das geht's mir ja gar nicht. Es geht mir nur um die 53 Level, die du mir weggenommen hast im Laufe Ich des habe Spiels. keine Level mehr. Ich weiß, aber wegen dem warte ich ja noch. Ich hab kein Leben mehr. Und irgendjemand hat mir den Balkon kaputt gemacht. Schau wieder. Oh, ich bin nicht dumme Siech, scheiße, wie die Voll, ich hab sie ausgelöst. Nein! Du dumme Idiot. Ist etwas in Ja! Luft? Darf ich bitte Miles killen? Ach, ich folge Nein. dich gar nicht, ich mach's einfach noch kurz. Es ist nicht die Haustür, Maxi, chill, etwas anderes. Oh, Ja, Mann, ich hab's gesehen. Ich bin so. Ah, du bist am Server. Ja, aber es steht alles für mich. Das war so eine geile Falle gewesen. Du bist ein Pfosten. Von dem Du bist so ein Pfosten. drauf gestanden und dann gedacht, ah, ich teste mal, ob's geht. Du bist so ein Vollidiot, Alter. Nein, ich glaube, so genau an das nicht gedacht, aber ich hab einfach so ein Ding, das angesetzt und bin drauf gestanden. Ja. Danke schon für die Erklärung. Ich glaube, das habe ich auch gesehen. Okay, No. Alter, warum habe ich eigentlich null Level? Es steht dir nicht zu, Level. Egal, es sieht schön aus. Ah, ich weiß es nicht. Du hast, glaube Es ich, ist sowieso keine. Miles, glaubst du, will ich? Es ist modern. Ja. Du bist so eine dumme Grund. Sier. Glaubst So du, sind doch ich hätte das nicht bemerkt, Miles? Hm? Keine Ahnung. Also, Oh, was dir- Alter, ich bin gerade an 5 Creeper vorbeigelaufen, what the fuck? Gang nicht Oh, in die Haus rein. Ja, ich bin am Lägen, fuck, das heißt, ich bin. Oh mein Gott! Miles! Was? Du bist gestorben! Ebbe! Jetzt einfach mal schnell Gino? abgegangen. Gino? Ja. Weißt du, was witzig ist? Hm? Ich bin gerade von einer Spinne verfolgt. Ich sehe Oh, ja, das, gestorben. was vor einer halben Minute war. Ihr Ergebnis ist 66. Hä? Gino, Siehst du das in der Bildschirmübertragung, Maxi? Nein. Ah, Nein, aber ich kann. Du bist kann im Server. in Ich kann nicht Vergangenheit respawnen, geil. Jo, lass mich. Okay, wir müssen hier Wartungsarbeiten machen. Aua. Bin ich Oder so ähnlich. Hey, Leute, wir brauchen jetzt unbedingt Gesprächsthemen, weil unsere Let's Play Minecraft sind eigentlich komplett sinnlos geworden. Und ja, wir legen nur noch um. Das Ja. heißt, ja, es ist. Es ist eigentlich Was reden komplett, wir? Warte mal, es ich ist habe eine Idee. grösste Ich habe eine Scheiß Idee. zum Zuschauen. Was ist mit Ja. Hat nicht Also irgendwie ich habe sowieso schon, ja, vor Erzähl doch von deinen Ferien in den USA. Genau, das könnte ich machen, ja. Ich kann von USA und so erzählen. Also, ich bin in die USA gegangen. Und dort sind Amerikaner gesehen. Und nein, also, Nicht England. Ja, ich bin halt 3 Wochen in den USA gewesen, es ist richtig geil gewesen. Also es sind wirklich, glaube ich, die geilsten Ferien gewesen, die ich bisher in den USA hatte. Ich habe mega viel Magic the Gathering gespielt, mit allen möglichen Leuten, die ich nicht gedacht hätte, dass die Lust drauf haben, zum Beispiel meine Schwester. Und ich bleib stecken, ja. Egal. Ah, ja, es lenkt Musik ab, dass ich stecken bleib. Und wir sind über Island geflogen, haben so eine Stopp in Island gemacht und das ist mega geil gewesen. Island ist so richtig geil. Sie haben nur 300.000 Einwohner in Island. Und in der Hauptstadt sind über die Hälfte davon. Aber es ist einfach hure geil, weil du hast richtig gutes Essen. Und sie haben mega viele Schwimmbäder in der Hauptstadt. Also halt so natürlich von warmen Quellen, ne, gemacht. Ja, und wir haben auch mega viele Sachen noch nicht gesehen. Halt irgendwie so Geysir und alles Mögliche und so. Geysir! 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 Wie würdest du sagen? Geysir heißt das! Ohne Scheiß? Ja! Hä? Egal, für mich ist es jetzt ein Geysir. Wieso? Wie kommst du auf Geysir? Keine Ahnung, er spricht das so aus. Man schreibt ja mit einem E, du dumme Siech. Ja, aber Einwohner schreibt man auch mit einem E und man sagt nicht Einwohner. Hey, schau mal, in Island Einwohner, der den Geysir geht besichtigen. Ah, genau, und ich ha von meiner Großmutter, die halt immer so, sie verschenkt halt immer so Sachen. Und meistens sind es dann irgend so Sachen, die ich dann, ja, eher oder weniger wieder anlange in meinem Leben. Weil sie so Schnurren drauf haben, okay, nein, das nicht, aber keine Ahnung. Aber diesmal hat sie mir so eine Daumen-Klavier gegeben. Und das Maxi. tönt hure geil. Hast du mir Glas? Jo, kannst du mal schauen. Alter, Eben. es ist so hässlich. Was? Dein Haus? Es ist so hässlich. Hä? Es tut so weh. Nein, einfach, es laggt so hässlich. Und kannst du den Zombie von meiner Türe töten? Ja, mach ich grad. Okay, dir schaut kein Glas. Miles, hast du Glas? Ich kann euch vorstellen, können wir machen das einfach eine sehr kurze LP-Folge. Ich glaube, es hat keine Lust, da irgendwie zuzuschauen, wenn wir nur mehr rumlaggen und gar kein Minecraft-Material haben. Komm, wir reden einfach noch ein bisschen, wenn es nicht mehr einfällt, hören wir auf. Okay. Hast du mir Glas? Oder wenn mir nicht mehr einfällt zum Spielen. Miles, du stehst in deinem Haus, gell? Oh yeah! Miles? Ja, weißt. Ah, was machst du? Ja. Hast du mir Glas? Und ich komme gerade nicht aus meiner Tür raus. Ah, jetzt. Ich kann schauen. Ich hab Glas von dir genommen. Ja, okay. Hä? Wo bist du? Ich bin schon wieder gegangen. Ah, okay. Du bist gar nicht erst angekommen bei mir. Wehe. Ghost du. Ah, jetzt kommst du angelaufen. Ah! Ich hab die Tür zugemacht. Jetzt bist du schon wieder weg, glaube ich. Jetzt stehst du einfach um. Okay. Ja, ich muss mal noch schauen, wie wir das hinkriegen. Gino, Ja. Ich glaube gar nicht im Fall. Ja, was ist? Wenn wir über das reden, was wir angefangen haben, die atomverseuchte Viruswelt. Achso, nein. Ich finde, das passt nicht. Jo, atomverseuchte. Ja, wir haben einfach irgendeine Welt erstellt, wo irgendetwas in die Luft geflogen ist. Also besser gesagt, wir haben so Commons benutzt, wo so mega cooles TNT geht, und dann haben wir das auf der Welt in die Luft gejagt und dann sind da so riesige Krater und überall so was für Zeug. Und dann sind Also, wir halt weg Leute, von dem gegangen und haben Zeugs gemacht. Ja. Ich hätte einen Vorschlag, und zwar, wie wär's, wenn wir das Let's Play Minecraft wie durch etwas anderes ersetzen? Also immer noch in Minecraft, nicht irgendwie, dass wir jetzt irgendwie nur LOL Let's Play machen, weil das schießt dann, glaube ich, auch richtig viele grusig an. Sondern zum Beispiel, eine random Idee, die ich noch hatte, ist auch richtig behindert. Zum Beispiel irgendwie, wir tun irgendwie irgend so ein random Wörterbuch nehmen oder so. Ich kann mir stell mir gerade vor, wir nehmen irgendwelche Wörterbücher, suchen uns Wörter raus und diskutieren über die. Und machen Nein. das dann so ein Let's Play. Ja! Das wär das geilste Let's Play! Das wär so einfallsreich! Dass das so behindert ist. Das war das geilste Let's Play auf YouTube, Alter. Als einfach so ein paar Schweizer Typis, die, keine Ahnung, Reichtum diskutieren oder irgend so eine Scheiß. Das ist so ein wörterbüchiges Wort. Was ist ja Hä? Aufmerksamkeit. Was ist ein wörterbüchiges Wort? Ja, das ist ein Wort, das nur im Wörterbuch steht, aber keine Sau benutzt, weil es einfach ein viel einfaches Wort dafür gibt. Geschlechtsverkehr. Genau, wir diskutieren über Geschlechtsverkehr. 20 Minuten lang. Ah, lass mich Schild in Nein, Ruhe. also, wir haben irgendein Wörterbuch und tun so lang halt Ding, ein Wort suchen. Also nein, tun so lange halt irgendwie zufällige Worte suchen, bis irgendwie irgendetwas kommt, wo man in Minecraft könnte irgendwie bauen oder so. Und dann bauen wir jedes Mal irgendetwas in Minecraft und es wird wahrscheinlich irgendein Scheißdreck und ja. Okay. Ich suche mir gerade Stein raus, weil ich habe vor, Dings zu. Ich laufe wieder Behinderte um, weil mit den Lags kann ich. Offene Farm zu bauen, eine schöne. Und ich überlege mir Ganz gerade. ehrlich, das Oh fuck, das ich glaube, schießt es so laggt an. gar nicht. Was? Was schießt da? Jo, es laggt einfach richtig hässlich, man kann nichts Eben genau. Ja. machen. Können wir Ja, aber genauso es ist- gut irgendwie LOL dazu spielen und einfach nur reden. Ja. Eben, es bringt eigentlich gar nicht mehr Ding. Es bringt gar nicht mehr, das auch aufladen auf YouTube, weil, ja, das ist einfach nicht mehr spannend, weil es laggt einfach zu fest, als dass man irgendetwas könnte bauen, was vielleicht irgendjemand interessiert. Aber weißt du, Und was reden wirklich immer mehr super über- funktioniert? Weißt du, was Leben. wirklich super funktioniert? Unsere andere Survival Map. Ja, die funktioniert Die funktioniert richtig geil. super, das ist super, da wissen wir gerade, was wir wollen machen. Weißt du, Und in der nicht. Aber ja, wir warum? streiten mal nicht. Wir bauen zusammen ein Haus und streiten nicht. Vielleicht ist das unser Problem. Wir haben jedes Mal im Let's Play Ja, hat jeder wir machen eigenes eine Haus gebaut. Ja, wir machen eine Challenge. 20 Minuten lang, Ding, dürfen wir nicht streiten. Oh je, das schafft Nein, ich Dann mein, sind wir- ich glaube, irgendwie hat das Problem damit angefangen, dass wir in jedem Let's Play haben wir unsere Häuser selber gebaut. Also jeder hat sein eigenes Haus gehabt und Aber auf Ding, der anderen wir- Welt hat, wahrscheinlich, auf der anderen Welt hat jeder sein eigenes, hat jeder mitgeholfen, an einem Haus zu bauen. Das ist schon richtig groß und richtig geil geworden. Und wir haben eigentlich viel mehr zusammen gemacht als so jetzt. Ja. Wir haben irgendwie Ding. richtig große Projekte zusammen haben. Ja. Also ich glaube, mir geht's gar nicht mal so fest drum, dass wir irgendwie alleine etwas machen und dass wir uns die ganze Zeit streiten, so, weil das könnte, glaub, manchmal sogar noch lustig sein. Sondern eben einfach, ja, mit den Lags ist es einfach nicht mehr interessant zuzuschauen, weil ja, wir machen überhaupt nichts, wir stehen einfach in einer Minecraft-Welt um und ja, und reden über, wie scheiße es ist, dass es laggt. Ich glaube, das ist jetzt gerade das ernste Let's Play, wo wir heute aufnehmen. Ja. Wo wir aufnehmen. Jetzt noch Jo, etwas vor anderes allem- eins. Jo, willkommen zu unserem ernsten Let's Play. Heute immer darüber diskutieren, wie man kann aus einem Wörterbuch. Ja! Meins. Also ich glaube, ein Let's Play kann hier ganz ernst sein mit uns, egal. Jetzt ist gerade so Wort und komm, wir lassen es jetzt mal so. Ja, voll. Die Falle, wo du denkst hast. Glaubst du, das fällt nicht auf, wenn unten drunter ein riesiger Holzklotz ist? Ja, pff. Keine Ahnung, vielleicht warst du sogar blind geworden oder so. Ja. Ich bin für 5 Sekunden blind. Ja. Timo Weißt du, so blind. eine Timo blind. Ja. Ein Pilz blind einer vor allem. Genau, jetzt reden wir wieder über LOL, das ist ja scheiße. In meinem Minecraft Let's Play über LOL reden ist ein bisschen kacke. Also ich glaube, ich gehe im Fall vom Server. Es bringt's nicht wirklich, wenn ich So, da einfach leckt's wie eine für dich? Behinderte rumlaufe. Probier doch einfach Hä? noch etwas aus den letzten paar Minuten etwas zu machen. Ja, was will ich machen? Im Kreis laufen? Das habe ich jetzt schon vor 10 Minuten. Ich weiß, was das Spiel Das Haus ist noch nicht fertig, oder? Oh je, oh. Miles. Ich habe ein Lied gesungen. Nein, hast nicht schon mal angefangen. Miles. Miles. Oh. Ja. Miles. Dein Haus ist ja noch nicht fertig, oder? Ja. Ja, eben. Ich kann es aber nicht bauen, es laggt zu fest. Aber weißt du was? Ich bin stolz. Ich habe innerhalb von wie viel? Sechs Folgen habe ich ein ganzes Haus gebaut. Und mal jetzt, wie viele Folge sind wir jetzt? Bei der Fünfte. 46. glaube ich. Oder 45. Meinst du, hat immer noch kein Haus? Ja, okay, die ist aber auch nicht wirklich schön. Ja. Aber meins ist fertig. Oh, 1-0. Ja. Aber meins ist ja Okay, fertig. ich glaub- Inneneinrichtung, alles gemacht. Ich tue das nächste Mal, glaube auch sagen, okay, ich mache jetzt ganz schnell ein Haus in der ersten Folge. Einfach so eine vier. Ja, aber es muss so schön werden wie meins. Ich glaube, das war sogar schöner als Dienst. Also dann mach. Einfach so eine Viereck aus Dreck, wo ich gerade drinnen stehe. Ja, schön, so schön wie meins. Ja. Ja, also ich bin jetzt von Minecraft abgegangen, ja. Aber eben, ja, wir müssen irgendwie etwas darüber machen, dass es irgendwie wieder spannend wird, um den Leuten zuzuschauen. Weil es ist wirklich scheiße so. Kannst du schnell ein Crafting Table ansetzen, Gino? Ja, keine da. Kannst du schnell. In Miles im Haus jetzt eine, läuft doch einfach in das Haus. Nein, das ist zu weit. Du bist da neben dran! Ja, es laggt zu sehr. Ich blick schon seit 2 Stunden lang auf der scheiß Crafting Table rum. Und du bist immer noch Kannst du außerhalb mir vom ein Schild Haus. machen? Was machen? Schild. Sag das früher! Oh nein. Ah, okay, nein. Weil ich jetzt einfach vier Holz geholt habe, um dir ein Crafting Table anzusetzen. Ha, jo, das brauch ich auch. Warte, ich habe Schilder. Ich habe irgendwie mega viele, aber ich habe sie gerade irgendwann mehr an und weiß nicht, wo sie sind. Das sind meine Schilder. Hä? Ah, da. Ja, oder komm, wir beenden die Folge jetzt einfach. Das bringt es nicht mehr wieder weiter zu Ja, warte weiterzumachen mal jetzt. Warte noch schnell, Miles. Ganz ruhig, Miles. Nein! Hey, wer ist Hä, denn da LOL, gestorben? was ist das für ein behinderter Minions Ding? LOL-Skin. Nein, Summoner-Icon. Du hast einfach so einen Minion, der mit so Finger den Bildschirm zeigt, als wäre er so mega der Stachel. Darf ich schnell? Wahrscheinlich. Was ist das? Hey, was machst du? Was? Was? Ich? What the fuck? Hä? Nein. Ich? Da. Max, ich hab die Schilder angeschossen. Brauchst du noch mehr? Da, da. Was hätte das Wasser da sollen? Warte. Ja, komm, hört mit der Folge jetzt einfach auf, das ist behindert jetzt noch irgendwie. Wahrscheinlich, er macht etwas. Hier, Dings. gut. MCMP, was? Hör einfach auf Aufnehmen und dann, jo, lass ihn das noch fertig machen. Nein, ist schon fertig. Ist fertig. Okay. Ja. Also ja, wir sehen uns morgen nächste Woche oder wie es kommt. Wir reden wahrscheinlich auch privat nochmal drüber, was wir jetzt Nein, wir reden überhaupt nicht privat, das machen wir alles in der Let's Plays, damit wir etwas schwätzen, kein Spaß. Genau. Wir machen jetzt also 10 Let's Plays lang diskutieren, wie wir unser Let's Play können besser machen. Ja. Ja, aber Also- eben jo. Meinst Also, du, die ja, ja. Die ist gar nicht so schlecht. Yes. Also, ja, nice. Ja, eben, ja. Tschüss. Also, ihr hört noch von uns, hey, geil? Nein. Also ja, wir sehen uns. Ihr hört noch von uns, nein. Also, wir sehen uns. Tschüss. Tschüss. Also bis morgen nächste Woche, dann würde ich sagen, kurz. Tschüss.